Heute bei den Lately News wurden aus dem Emmericher Zollamt 6,5 Millionen Euro entwendet, indem sich die Diebe heimlich nachts durch die Wand zu der Asservatenkammer des Zollamtes gebohrt hatten. Gefasst wurden die Diebe jedoch am Eingang des Zollamtes, da sie mit ihren 6,5 Millionen in Plastikbeuteln gestopften Euro auf den Schultern durch den nicht zu verzollen Ausgang gegangen waren und mit ihren Strickmützen über den Gesichtern den anwesenden Zollbeamten dann doch zu verdächtig vorkamen. Noch mehr gleich bei den News. Hier ist Berlin mit der einzig wahren Nachrichtensendung dieser und der nächsten Welt. Das sind die Lately News, denn alles andere da draußen sind nur Fake News. Natürlich auch heute Abend wieder mit mir, Florian Strehlers, bekannt aus diesem einen Song von 1996, der damals so ein Hit war, aber sich heute alle fragen, was denn der Sänger jetzt gerade macht. Und der macht genau das hier. Also nicht die Show moderieren, sondern auf seinem Rücken diesen Schreibtisch halten. Außerdem, falls du glaubst, genauso cool zu sein wie ich, dann hau mit der Faust auf den Abo-Button und die Glocke, denn nur so haben wir die Chance, den Wochenspiegel auch quotentechnisch weiter abzuhängen. Und natürlich bin ich heute wieder nicht allein im Studio, sondern auch dieses Mal werde ich unterstützt von den einzigartigen Lately News Korrespondenten aus allen Ecken der Welt. Ob aus New York, Sydney, Bielefeld oder aus Loch Ness, wo nicht etwa Angler gerade nach dem berühmten Loch Ness Monster angeln, sondern Nessie selber versucht, den ein oder anderen nach ihm suchenden Taucher zu fangen. Außerdem gibt es nachher die einzig wahre Videospielkritik zum neuen Resident Evil Village, einem Survival-Horror-Videospiel aus der Ego-Perspektive, dessen größte Stärke es ist, ein Survival-Horror-Videospiel aus der Ego-Perspektive zu sein. Der Publisher Capcom selber meint über die Story: Ethans Welt bricht plötzlich wieder zusammen, als Chris Redfield auftaucht und eine Kette von Ereignissen in Gang setzt, die einen verzweifelten Ethan auf der Suche nach Antworten in ein mysteriöses Dorf führt. Und alleine das Bearbeiten von 200 Jahren Steuererklärung von den Einwohnern dieses mysteriösen Dorfes wird Ethan sehr, sehr lange beschäftigen. Wer auch immer dieser Ethan ist, oder Chris Redfield oder Resident Evil. Na, mal schauen, ob es an seinen direkten Konkurrenten My Resident Ponyhof rankommt. Aber kommen wir zuerst einmal zu den wichtigsten Nachrichten der Woche und fangen an mit Berlin. Lange Zeit wurde der Polizeinachwuchs von Berlin auch in Spandau ausgebildet. Was wiederum erklärt, warum die Teile der Police Academy noch heute fester Bestandteil einer guten Polizeiausbildung in Berlin sind. Zudem müssen sich die Anwärter auch bei den Schießübungen die Munition immer teilen. Das heißt, dass der erste Anwärter auf das Ziel schießt und der zweite erst einmal die Kugel aus der Wand pulen muss, um dann mit dieser selber schießen zu können. Was im Einsatz jedoch meist recht ineffizient ist, weil die Bösewichte sich echt anstellen, wenn man aus ihnen die Kugeln zwecks Zweitverwendung rausholen will. Und um die eigene Kasse vielleicht auch für neue Kugeln etwas aufzubessern, wurde nun ein Polizeianwärter festgenommen, der beim Verkauf von Drogen während seiner Dienstzeit erwischt wurde. Aufgefallen war er, da er bei jedem Drogendeal den Käufer fragte, ob der denn ein Cop sei und wenn ja, dass er ihm das sagen müsse, ansonsten wäre der Deal nicht illegal. Lernt man das nicht etwa mehr heute an der Polizeischule, wie das richtig geht? Währenddessen in Kiel. Ich selber habe das erste Mal meinen Tod vorgetäuscht, als ich mal wieder meine Hausaufgaben in der Schule vergessen hatte und mir nun deswegen eine schlechte Note drohte. Und das hat auch super die ersten 11 oder 12 Mal geklappt. Spandauer Schulen nehmen das nicht so ernst wie andere Schulen. Allerdings wäre ich nie so dreist gewesen, meinen Tod vorzutäuschen und damit eine hohe Lebensversicherung abzukassieren. Nur genau das hat ein 53-Jähriger in Kiel versucht. Und das gleich bei einem Dutzend Lebensversicherungen. Dafür hat er sich extra ein Boot gekauft und jedem am Pier erzählt, dass er jetzt zum allerersten Mal rausfahren wird auf die Ostsee und ihm hoffentlich nichts dabei passiert. Nur um dann auf See ein Loch ins Boot zu hauen und zum Strand zu schwimmen, sodass man glauben könnte, er wäre in der Ostsee verschollen. Aufgeflogen war er nur am Ende, weil er persönlich bei den Versicherungen die Schecks für seine Lebensversicherung abholen wollte. Kleiner Tipp fürs nächste Mal: falschen Schnurrbart ankleben und als Zwilling ausgeben. Klappt bei mir immer. Derweil in Tampa. Mein Hund Sisu
ist ja nicht nur eine bekannte Dogfluencerin, sondern ich vermute insgeheim, dass sie seit langem eine Corona-Leugnerin ist. Während nämlich ich immer beim Gassigehen mit ihr monatelang eine Maske trug, verweigerte sie diese kategorisch. Und einmal habe ich sie auch dabei erwischt, wie sie auf den Fliesen vorm Herd mehrere Tweets von Attila Hildmann geretweetet hatte. Trotzdem will ich sie natürlich vor allem beschützen. Vielleicht auch so wie ein 74-jähriger Mann in Tampa. Der ging nämlich gerade mit seinem neuen Welpen an einem Teich spazieren, als auf einmal ein Krokodil aus dem Teich sich seinen Welpen schnappte. Und der 74-Jährige machte das Einzige, was man immer in dieser Situation machen würde, und sprang dem Krokodil hinterher, stemmte dessen Kiefer auf und befreite seinen unverletzten Welpen, wenn er noch nicht einmal die Zigarre aus seinem Mund verlor, die er gerade rauchte. Und genau das ist auch mal eine News, die wir brauchen, wo der Bruder von Hannibal Smith vom A-Team einem Krokodil zeigt, wer das Sagen hat. Noch zum Abschluss die Lately News Videospielkritik der Woche mit dem neuen Resident Evil Village für alle aktuellen Konsolen wie dem Dingo A320. Es hat sich gezeigt, dass das Failing Resident Evil Village nur vollgestopft ist mit Fake Villages. Ich bin ja sehr erfahren im Umgang mit Zombies in kleinen mysteriösen Dörfern. Nicht umsonst bin ich in Spandau aufgewachsen und habe mich dabei unzähligen Zombie-Übergriffen aus Zehlendorf und Wilmersdorf erfolgreich widersetzt. Vor allem haben mir dabei Law and Order geholfen, meine beiden abgesägten Pumpguns, die mir Ash vererbt hatte. Und so stellt sich mir nur die Frage am Ende, nach über 800 Stunden, die ich alleine beim Nachladen meiner Waffen im neuen Resident Evil Village verbracht habe, wie schaffen es die Programmierer nur immer dieses beklemmende Gefühl der Verlorenheit, diese immer wieder allgegenwärtige Angst, den Gestank von verwesenen Bewohnern so gut einzufangen, dass ich immer wieder das Gefühl hatte, in einem Dorf in Brandenburg zu sein und nicht in einem Videospiel. Deshalb sei nicht gewarnt, Resident Evil Village, 9 von 10 dunkelgrünen Lately Fake Bugs an dich, und ich freue mich schon, das in dem Spiel Gelernte demnächst in einem Brandenburger Dorf einsetzen zu können. Oder als Hardcore-Schwierigkeitsgrad in einem Dorf in Niedersachsen, also in Hannover. Das war die Lately News. Wir sehen uns wieder am Montag. Und nicht vergessen, alles andere draußen sind nur Fake News.